Herzlich willkommen auch von mir zu unserem zweiten Gottesdienst, auch in dieser Serie, wo wir jetzt gerade drin sind. Kirche leben, Kirche leben. Also wir schauen miteinander an, wie sieht denn unser Kirchenleben aus und was kann das vielleicht für jeden Einzelnen von uns heissen, Kirche auch selber zu leben. Und ich habe etwas mitgebracht. Das ist so ein Raumspray, wo man da so super kann, ein bisschen für einen guten Geruch sorgen. Ich tue euch da mal ein bisschen einnebeln. Mal schauen, wie lange es geht, bis es ganz hinterher kommt. Aber wir haben hier noch so ein paar Fentis, die helfen sicher noch ein bisschen mit. Mindestens die vorderen Reihen, die kommen das sicher gut dann mit über. Darum sage ich immer, es lohnt sich, in der vorderen Reihe zu hocken. Dann vielleicht so langsam. Schmecken es die einen schon? Ja, also kommt es so. Wenn es dann ganz hinten angekommen ist, oh, ist genug gekommen. Ja, es muss eben noch ganz hinten. Es muss noch ganz hinten. Genau. Heben mal den Hand auf, wenn es ganz hinten auch angekommen ist. Genau. Aber ich weiss nicht, vielleicht kennt ihr das. Manchmal haben Räume so einen gewissen Geschmack, den sie auszeichnet. Und genau so ist es ein Stück weit auch mit Organisationen oder mit Firmen, mit Teams, mit Familien, Churches. Und das nennt man sonst Kultur. Kultur ist so die Art und Weise, wie neu jetzt eben in so einer Organisation oder in einer Gesellschaft miteinander umgegangen wird, das Leben gestaltet ist. Das ist manchmal auch von Land zu Land unterschiedlich. Oder bei uns ist es sehr unfreundlich, wenn man nach dem Essen rülpst. In anderen Ländern, zum Beispiel in China, ist das anscheinend höflich. Und für die immer meinen, dass man in Italien, oder dass das sehr authentisch ist, wenn man Spaghetti mit einem Löffel isst und so, stimmt nicht. Ich bin heute noch mal anschauen, die Italiener nehmen Gabeln und Messer, so wie ich das auch mache, oder? Aber Kultur, es ist so etwas, man kann es vergleichen wie einen Duft. Es ist irgendwo rum, man nimmt es wahr, es hängt so ein bisschen in der Luft. Und es kann sein wie so eine angenehm frische Brise, lieblich, wohltuend, schmückend. Es kann aber auch ein bisschen muffig sein. Und vielleicht irritierend. Ich meine, wir sind bei uns jetzt das 4. im Büro und wenn es dann ein bisschen warm wird, dann kann es schon ein bisschen müffeln, so langsam. Und dann habe ich gefunden, hey, wir haben ja so einen guten Raumspray daheim, gibt sicher auch billigere gute und habe mal fürs Büro einen besorgt. Ist nicht so gut angekommen. Sie tun lieber lüften und frieren. Und ich bin dann der, der sagt, machen wir mal endlich das Fenster zu, es ist kalt. Genau. Aber ein Stück weit, Kultur ist so ein bisschen, ich vergleiche es wie ein Parfüm. Es macht mega viel aus, wie wohl man sich auch an einem Ort oder unter anderen Menschen fühlt. Und uns ist das Anliegen, auch über unsere Church-Kultur zu reden. Und mir ist wichtig zu sagen, wenn wir über das reden, dann geht es nicht um einen Appell, sondern dann geht es darum, was unsere Kultur ist und das, was sie ausmacht, versuchen zu benennen. Weil es ist wie eben auch bei so einem Parfüm. Im Normalfall du nimmst es irgendwie einfach wahr. Aber es ist vielleicht manchmal schwierig zu benennen und zu sagen, was das jetzt wirklich ist, was es ausmacht. Und erst wenn man weiss, was vielleicht die einzelnen Zutaten so einem Geruch sind, dann kann man es besser auseinanderheben und kann sagen, ah ja, genau, das ist das, was ich so gerne habe. Jetzt da ist da irgendwie heilige Lotus und Organic White Tea. Viel Spaß beim Ausschmücken. Aber es gibt Gerüche, wo das ein bisschen einfacher ist. Oder wer gerne so beim Wein ein bisschen versucht zu schauen, sobald dann jemand etwas sagt, merkst du gerade so, ah ja, genau, das ist es doch. Und wenn wir über das reden, dann soll das wie so ein bisschen ein Anstoß sein, sich mal zu überlegen, ah ja, das sind Sachen, die unsere Kultur ausmachen. Und vielleicht auch ein Anstoß dazu, dass du dir selber kannst überlegen kannst, was lebe ich oder was kann ich dazu beitragen, dass die Kultur, die wir bei uns in der Kirche haben, wirklich so ein Wohlgeruch ist, so ein Parfüm kann sein. Und heute geht es so um Gastfreundschaft, oder man kann auch sagen, bei uns, wir reden viel auch von Willkommenskultur, ich bleibe aber ein bisschen mehr bei Gastfreundschaft heute. Und eine kleine Geschichte von der Steffi und mir. Wir sind diese Woche in Winti, neu jetzt zum Mittagessen in ein wirklich cooles Restaurant, ganz schönes Ambiente. Das Essen war wirklich super, coole Sachen auf der Speiskarte. Der Service ebenfalls sehr, sehr freundlich und professionell. Aber trotzdem ist es jetzt nicht ein Ort gewesen, wo wir nachher gesagt haben, wow, das ist jetzt grossartige Gastfreundschaft gewesen, die wir da erlebt haben. Irgendwo hat es so etwas, wo der Funke zum Überspringen gebracht hätte, hat wie gefehlt. Und
ich habe dann gemerkt, ich erinnere mich zum Beispiel ganz anders an Israel zurück, wo wir vor kurzem in der Ferien waren. Dort hat es nämlich so einen Falafelstand gegeben. Und zwar nicht irgendwo mitten in der Stadt an einer schicken Ecke oder weiss auch nicht was, sondern mitten irgendwo in der Pampa aussen, an einem Kreisel, wo man so schnell neben draussen fahren. Und es war jetzt auch nicht ein wunderschöner Foodwagen gewesen, sondern eher so ein bisschen verlottert, so ein bisschen. Eigentlich nicht ein besonders schöner Ort. Aber es hat so tolle Falafel gegeben und wir sind so freundlich behandelt worden. Wir haben uns so wohl gefühlt dort. Die haben uns geholfen, auch wenn wir einander fast nicht verstanden haben. Die Locals sind gekommen und haben mitgeholfen, übersetzen und so weiter. Wir sind mehrmals dort angegangen, sicher 3 oder 4 Mal, einfach weil wir irgendwo dort ein Stück weit Gastfreundschaft erlebt haben, auch wenn es lange nicht so ein schöner Ort war wie jetzt das Restaurant in Vinti. Und ich habe mich gefragt, was macht es denn aus, dass man etwas als gute Gastfreundschaft erleben. Du kannst dich mal fragen, was macht es für dich aus, dass du sagst, das ist jetzt wirklich eine coole Gastfreundschaft gewesen. Jetzt bei uns hat es den Unterschied ausgemacht, dass wir uns irgendwo willkommen gefühlt haben. Dass wir uns herzlich behandelt gefühlt haben, dass wir gemerkt haben, hey, das ist ein Interesse an uns, auch als in dem Sinne Kunden, trotz Sprachbarrieren und alles. Und für mich, ich habe gemerkt, hey, freundliche Behandlung heisst noch nicht, dass ich mich willkommen fühle. Neumetz. Oder ein guter Service ist nicht das Gleiche wie erlebte Warmherzigkeit und Wertschätzung. Ein Ort kann einen super Service haben, aber es kann trotzdem irgendwo kalt und nicht wirklich als super Gastfreundschaft überkommen. Das macht irgendwie einen grossen Unterschied. Es ist zwar angenehm, ein guter Service, aber ein bisschen, muss ich ehrlich sagen, das erwarten wir ja ein Stück weit alle auch. Aber gelebte Gastfreundschaft ist etwas, wo uns so manchmal wie, man kann sagen, fast ein bisschen wie ein Stückchen Himmel vorkommt. So, wow, das ist jetzt wie so, eben so eine frische Brise, so ein richtig guter Duft, ist er mittlerweile hinten angekommen. Ah, sehr gut. Und das möchten wir heute ein bisschen genauer miteinander anschauen. Oder? Weil auch in der Bibel ist Gastfreundschaft geschafft. Wir versuchen immer herauszufinden, an was das liegt, und ich glaube, mittlerweile wissen wir es. Genau, also auch in der Bibel ist Gastfreundschaft eine wichtige Eigenschaft, zu der wir als Menschen, aber auch als Kirche ermutigt werden. Und das möchten wir ein bisschen miteinander anschauen. Und spannend ist, ich bin dann so auf Wikipedia schauen zum Thema Gastfreundschaft, und dort heisst es, dass Gastfreundschaft etwas ist, wo in der Religion verwurzelt ist. Und zwar in sämtlichen Kulturen. Dass es überall eigentlich etwas ist, was aus der Religion heraus entstanden ist. Und einer der weltweit bezeichnendsten Texte, oder auch einer der ersten, wo es um Gastfreundschaft geht, ist in der Bibel, im 1. Mose 18, wo der Abraham Besuch überkommt. Und das lesen wir gerade schnell zusammen. Es heißt dort, es war um die heißeste Zeit des Tages. Und Abraham saß gerade am Eingang seines Zeltes. Als er aufblickte, bemerkte er plötzlich 3 Männer, die ganz in der Nähe standen. Sofort sprang er auf, lief zu ihnen hinüber, verneigte sich bis zur Erde und bat: Herr, bitte schenk mir deine Aufmerksamkeit und geh nicht einfach weiter. Ich lasse Wasser holen für eure Füße, ruht euch so lange unter dem Baum aus. Ich sorge für das Essen, damit ihr gestärkt weitergehen könnt. Ihr sollt nicht umsonst bei mir vorbeigekommen sein. Also der hat sich so richtig gefreut, da einen Gast bewirtschaftet, hat seiner Frau gesagt, nimm sofort 15 Kilogramm Mehl und mach Brot daraus, das beste Kalb geschlachtet, und hat das da so in Sauerrahm und Milch und so dann gekocht und ihnen aufgetischt. Es tönt sehr, sehr gut. Er hat richtig Gas gegeben. Und in dem sieht man ein bisschen so, was das für einen Wert hat. Und natürlich hat es auch einen Grund dort, oder? Meistens ist es nämlich so gewesen, wenn Gäste gekommen sind. Ich meine, dort hat es noch keine Zeitung gegeben, kein Fernsehen, du hast kein Handy gehabt. Ist es natürlich auch immer eine gute Gelegenheit gewesen, wenn du hast Gäste beherbergen konntest, dass du dich über das Neueste hast auf dem Laufenden bringen. Sie haben dann erzählt, oder, was sie alles schon erlebt haben und was in anderen Gegenden geht. Aber gleichzeitig ist es auch mega wichtig gewesen, so als Schutz und Sicherheit für Reisende, dass sie wie können wissen, hey, ich kann euch jetzt ankommen, und wenn ich euch jetzt als Gast willkommen geheißen wird, dann habe ich Schutz in dieser Zeit. Und das war bei den nomadischen Völkern sogar festgelegt gewesen, auf 3 Tage und 4 Stunden hast du als Gast neu sein.
und dann haben sie sich dann, glaube ich, so langsam weitergeschickt. Aber in dieser Zeit bist du eigentlich Family gewesen, hast du dazugehört. Und auch im Neuen Testament lesen wir, wie Gastfreundschaft etwas war, wo den ersten Christen wichtig war, wo sie auszeichnet hat und wo sie sich immer wieder auch gegenseitig dazu ermutigt haben. Und man kann sagen, wenn man so alles ein bisschen zusammennimmt, ich bringe jetzt nicht alle Bibelstellen, die es gibt zu dem Thema, aber dass es Gastfreundschaft ein Stück weit fast ein bisschen etwas Heiliges hat. Also dass es fast etwas, wie auch etwas Geistliches ist, Gastfreundschaft auszuüben. Zum Beispiel sagt da Jesus, das passt gerade zu dem, an einer Stelle, wo er eigentlich über das Weltgericht redet, also wo es so darum geht, wer schlussendlich jetzt im Himmel kommt oder nicht, wo er sagt, wie, es wird die einen geben, zu denen werde ich sagen, denn als ich hungrig war, habt ihr mir zu essen gegeben. Als ich Durst hatte, bekam ich von euch etwas zu trinken. Ich war ein Fremder bei euch und ihr habt mich aufgenommen. Ich hatte nichts anzuziehen und ihr habt mir Kleidung gegeben. Ich war krank und ihr habt für mich gesorgt. Ich war im Gefängnis und ihr habt mich besucht. Und das heißt dann dort auch, dass dann die Leute, die damit gemeint werden, sagen so, sorry Jesus, aber du bist nie bei mir auf Besuch gekommen. Ich mag mich nicht erinnern. Ist zwar schön, dass du das sagst, aber du bist nicht bei mir auf Besuch gewesen. Und dass Jesus dann sagt, was ihr für einen meiner geringsten Brüder oder für eine meiner geringsten Schwestern getan habt, das habt ihr für mich getan. Und ich weiß, oder in dem Text, es geht jetzt nicht unbedingt um die klassische Art und Weise von Gastfreundschaft oder was wir darunter verstehen. Und trotzdem sagt Jesus da, dass wenn wir uns für Fremde, für Gäste öffnen, sie gastfreundlich behandeln, uns um sie kümmern, dass das dann wie ist, als würde man ihn selber persönlich beherbergen. Als würde er ihm das direkt ihm tun. Und ich habe gedacht, das ist schon eine coole Perspektive auf Gastfreundschaft. So, das zu verstehen, als wäre Jesus persönlich Gast bei uns. Und unsere Gäste versuchen, so zu sehen und zu behandeln. Und da geht es nicht nur um die Gastfreundschaft, wenn du eine von deinen auserlesensten, nächsten Bekannten zu dir heim einladest und alles auf Vordermann bringst und auftischst, sondern da geht es auch um die Gastfreundschaft, die wir vielleicht hier in der Kirche haben. Wo dir Leute begegnen, die du vielleicht noch nie gesehen hast, wo du nicht einmal weißt, wer das ist. Der Abraham, der hat auch nicht gewusst, wer er jetzt da beherbergt. Und wir sollen Gäste so behandeln, als wären sie Jesus selber. Kleiner Spoiler, beim Abraham war es tatsächlich Gott, der Besuch kam. Er hat es dann nachher auch noch herausgefunden. Aber das ist doch eine coole Perspektive auf Gastfreundschaft. Gäste so behandeln, als wären sie Gott persönlich. Und das ist etwas, wo anscheinend die ersten Christen dafür bekannt sind, dass sie so eine Gastfreundschaft wirklich gelebt haben. In der Apostelgeschichte lesen wir so von den ersten Kirchen, dass sie sich täglich in ihren Häusern getroffen haben, um miteinander zu essen und das Mahl des Herrn zu feiern. Und ihre Zusammenkünfte waren von überschwänglicher Freude und aufrichtiger Herzlichkeit geprägt. Sie priesen Gott bei allem, was sie taten, und standen beim ganzen Volk in hohem Ansehen. Und jeden Tag rettete der Herr weitere Menschen, so dass die Gemeinde immer größer wurde. Das ist dann schon noch cooler Gastfreundschaft, oder? Wenn man da miteinander isst, überschwängliche Freude, aufrichtige Herzlichkeit, Gott ist im Zentrum, so. Kein Wunder, dass da andere dazukommen wollten und dass die Kirche gewachsen ist, oder? An so einer Art möchtest du ja eigentlich sein. Und hey, das ist die Rede von der ersten Kirche und nicht von einer Gruppe von Freunden, die einfach sich ab und zu getroffen haben und gesagt haben, komm, wir machen einen guten Abend und essen etwas zusammen. Das ist Kirche und das ist die erste Kirche, die es gegeben hat und das ist das, was sie auszeichnet hat. Und wisst ihr was? Ich habe gedacht so, hey, das ist ja eigentlich fast wie bei uns. Ich erlebe das oft tatsächlich ein bisschen so, vielleicht nicht alle gleich und vielleicht auch nicht immer so extrem, aber ich erlebe die Freude, ich erlebe die Herzlichkeit bei uns. Ich genieße es, wenn wir am Sonntag nach dem Gottesdienst da aussen miteinander essen können und ich höre immer wieder Geschichten von Menschen, die das genau so erlebt haben bei uns, die als Gäste gekommen sind, die die Gastfreundschaft, die Willkommenskultur, die wir möchten leben, so erlebt haben und gesagt haben, hey, mir gefällt es da. Da möchte ich bleiben. Das ist ein Ort, wo ich mich willkommen fühle und wo ich gern bin. Es gehört zu unserem Parfüm. Und das ist doch das ist so eine Art von Kirche, wo wir möchten sein. Wo geprägt ist von so einer ansteckenden Freude, von einer aufrichtigen Herzlichkeit, wo wir miteinander essen können,
wo man gern ist und wo man sich auch als eine neue Person willkommen fühlt und das Gefühl hat, hey, da ist es einfach, zum dazugehören. Und liebe Gäste, wir haben jetzt heute ja gerade viele Gäste da. Ich hoffe, ihr erlebt ein bisschen etwas von dem heute Morgen, auch wenn es vielleicht für euch eine Erfahrung, wenn ihr nicht regelmäßig in eine Kirche geht, vielleicht eine spezielle Erfahrung ist. Aber ich hoffe, dass ihr so ein bisschen etwas von dem erlebt. Und ich weiß, dass ganz viele, die da sind, die regelmäßig da kommen oder genau das erlebt haben. Ich bin mir aber auch bewusst, dass es vielleicht nicht jeder gleich erlebt hat. Und dass es vielleicht bei den einen ein bisschen weniger so war. Und darum ist es manchmal auch wichtig, dass wir wieder mal darüber reden, oder? Wir reden ja viel davon, dass wir sagen, Kirche ist eine Familie. Und wenn wir jetzt das so ein bisschen zusammenfassen so, was ist Gastfreundschaft für uns als Kirche, dann würde ich sagen, das heisst Willkommen in der Familie. Gastfreundschaft bei uns als Kirche sollte heissen Willkommen bei uns in der Familie. Und ich weiß nicht, ob ihr so Familien kennt. Ich bin schon ein paar Mal bei Families eingeladen gewesen, Steffi und ich, auch aus der Kirche, wo du heimgehst zu ihnen. Hey, und du bist irgendwie gerade ein Teil der Familie. Sie nehmen dich gerade so rein, du fühlst dich einfach wohl, du darfst sein, wie du bist, man interessiert sich für dich und du merkst so, wow, das ist irgendwie so, da fühle ich mich wohl, da kann ich ein Teil sein. Ungezwungen, herzlich, offen. Und das beschreibt es so gut. Wenn ihr das selber auch ein bisschen kennt, das ist das, was wir uns wünschen, dass wir so als Church eine Familie sind, wo man einfach drin hineinkommen, dazukommen. Wir sind zwar nicht eine kleinste Familie, oder? Es ist ein bisschen grösser da, es sind vielleicht ein bisschen eine Grossfamilie, aber wir sind ein bunt zusammengewürfelter Haufen von Menschen, wo man sich kann oder soll angenommen fühlen, wo man sich selber sein darf, wo man sich kennt und wo wir uns gegenseitig unterstützen. Und jetzt löst das Ganze vielleicht, wenn ich so überschwänglich von dem rede, verschiedene Reaktionen aus. Weil ich weiss eben, ich habe es vorher schon angetönt, das ist nicht jeder erlebt es genau gleich. Und es gibt manchmal auch so Stolpersteine, die es uns schwierig machen, um begeistert von dieser Willkommenskultur zu reden. Oder vielleicht eben sagst du, ich spüre das gar nicht so. Und ich möchte 2, 3 so Stolpersteine anschauen. Das eine ist, dass es sein kann, dass du dich wirklich vielleicht auch selber schwer damit tust, dich als ein Teil von dieser Familie zu sehen. Dass gerade wenn wir sagen, Kirche ist Familie, du so denkst, ich weiß gar nicht, ob ich ein Teil von dieser Familie sein will. Weil da hat es Leute, die ganz anders denken als ich. Die ganz anders vielleicht auch glauben als ich. Und ich weiß ehrlich gesagt nicht, ob ich in den gleichen Topf geschmissen werden wie die. Und das ist etwas, was ich auch kenne. Ja, es gibt manchmal Menschen, die sich Christen nennen, mit denen habe ich manchmal auch Mühe. Und wo es mir vielleicht manchmal ein bisschen schwieriger fällt, mich mit ihnen zu identifizieren oder eben vielleicht mit ihnen assoziiert werden. Dann kann es aber auch sein, dass du es eben schlicht und einfach nicht so erlebt hast. Du sagst, hey, ja schön, dass du davon redest und wie begeisternd, ich habe es nicht erlebt. Bei mir sieht es anders aus. Und das ist möglich. Das gibt es leider immer wieder, oder? Das ist manchmal schwierig zu sagen, es kann verschiedene Gründe geben. Kirche ist nicht perfekt und leider erlebt es nicht immer jeder gleich. Auch wenn es vielleicht unser Wunsch ist. Auch wenn wir das uns auf die Fahne geschrieben haben, dass wir so möchten sein. Und ich habe mir überlegt, was sind Möglichkeiten, wie du darauf reagieren kannst. Und so, oder auch selber für mich, und gemerkt, wie flüchten, davonlaufen von dem, ist wie keine Lösung. Natürlich kann man sagen, mit dem möchte ich nichts zu tun haben und ich gehe. Aber Veränderung kann nur passieren, wenn du dich darauf einlässt. Wenn du dich aktiv ein Teil von der Lösung machst, aktiv ein Teil von der Veränderung sein möchtest, vielleicht auch darauf hinweisst, dass gewisse Sachen nicht so gut funktioniert haben. Und auch so ein bisschen das mit dem sich identifizieren damit. Ich habe gemerkt, wie etwas, was die Schönheit der Kirche ausmacht, ist, dass sie auch unvollkommen ist. Dass es so verschiedene Menschen in so einer vielfältigen Unvollkommenheit drin hat. Auch Schräge, so wie ich, aber vielleicht auch wie du. Und dass das für Gott anscheinend nicht das Problem ist. Und dass er wie sagt, hey, mir ist das gleich. Und ich baue mit diesen Leuten Kirche. Und die sollen so eine Einheit bilden, auch wenn sie vielleicht völlig unterschiedlich sind. Und auch wenn sich die einen vielleicht manchmal über die anderen aufregen oder vielleicht sogar ein bisschen fremdschämen. Und so möchte ich dir Mut machen, zum für dich überlegen,
Ob es nicht daran ist, dich einen Teil davon zu machen, dich nicht zurückzuziehen, sondern wie vielleicht sagen, hey, was kann ich dazu beisteuern, dass das, was ich nicht gut erlebt habe, dass das andere nicht gleich erleben müssen. Und gerne darfst du auch auf uns zukommen und mit uns reden. Vielleicht können wir auch gemeinsam eine Lösung suchen. Das ist uns wichtig. Aber es gibt verschiedene Möglichkeiten. Melde dich für ein Pfingstcamp an, zum Teil werden oder komm neu mithelfen. Das macht oft schon so viel aus. So ein zweiter Stolperstein, den ich manchmal höre, ist, wie dass Leute sagen, hey, das ist mega cool und eigentlich möchte ich das voll leben, aber ich kenne schon so viele Leute hier in dieser Church Family, meine Beziehungskapazität ist erschöpft. Und ich verstehe es, ja, manchmal hat man das schöne Gefühl, Problem, dass man schon fast zu viele Leute kennt und manchmal gar nicht recht weiss, mit wem das man jetzt reden möchte oder wie merkt, ich kann diesen Beziehungen nicht allen gerecht werden. Und ich glaube, es ist mega wichtig, dass wir kostbare Beziehungen, wo wir haben, Sorge haben und uns darum kümmern und sie nicht dem Zufall überlassen. Aber ich glaube, es ist auch ein Akt von der Selbstführung, dass wir uns Raum und Zeit schaffen, um bereit zu sein, können anderen Menschen, die wir vielleicht noch nicht kennen, zu begegnen, um uns Zeit zu nehmen für sie. So wie wir das auch bei Jesus sehen. Er ist umgezogen und immer wieder ist er unterbrochen worden, haben ihn Leute angehauen. Und er hat vielleicht einen Plan gehabt, wo er hin sollen, aber er hat angehalten und hat sich Zeit genommen. Er hat Raum geschaffen für diese Menschen. Und ich glaube, wir sind immer wieder herausgefordert, Raum zu schaffen für das. Es fordert Steffi und mich auch raus am Sonntagmorgen. Ja, wir kennen auch viele Leute da. Und am liebsten würde ich mit allen reden. Und gleichzeitig ist es uns ein mega Anliegen, dass wir ein Auge offen haben für Leute, die wir noch nicht kennen, um auf sie zuzugehen, einen Schritt zu machen, den Raum zu schaffen. Und dann gibt es noch so einen dritten, so einen Stolperstein, wo man manchmal begegnet, nämlich so Leute, die dann so ein Gedankenspiel machen und sagen, ja, aber hey, wenn dann ganz viele Gäste kommen und die plötzlich ein Teil der Familie sind, dann werden das ja immer mehr Leute. Und dann werden das ja vielleicht irgendwann so viele Menschen, dass ich ja gar nicht mehr alle kennen kann. Und wird es dann nicht plötzlich viel unpersönlicher, wenn da immer mehr Leute dazukommen? Und das ist eine Angst, die irgendwo auch berechtigt ist, wo mir immer wieder begegnet, dass wir als Kirche vielleicht das Familiäre noch verlieren könnten, wenn wir grösser werden und wenn mehr Leute dazukommen. Und darum ist es mir wichtig, auf das kurz einzugehen. Es ist tatsächlich so, oder, dass man aber eine gewisse Grösse von Kirche nicht mehr jede Person in der Kirche kennen kann und nicht mehr mit jedem regelmäßig Kontakt kann haben. Und wir sind bei uns jetzt so ein bisschen in einer Übergangsgrösse von einer kleineren Kirche zu einer vielleicht ein bisschen grösseren Kirche, wo eben genau das je länger, je weniger möglich ist. Und ich habe mir ein paar Gedanken dazu gemacht. Das eine, was mir aufgefallen ist, hey, grosse Kirchen hat es schon immer gegeben. Auch die erste Kirche in der Bibel, in der Apostelgeschichte, war sehr eine grosse Kirche. Wir haben in dem Vers, den wir gelesen haben, hat es geheißen, und jeden Tag rettete der Herr weitere Menschen, sodass die Gemeinde immer grösser wird. Und das ist ein Satz, der sich am Anfang der Apostelgeschichte mehrfach wiederholt, was an verschiedenen Stellen heißt, und es sind mehr und mehr Leute dazugekommen und es stehen dort an Zahlen, nämlich bis zu 5000 Personen. Also die Kirche ist innerhalb kürzester Zeit bis auf über 5000 Leute gewachsen. Da hat mit Sicherheit nicht mehr jeder kennt. Und trotzdem lesen wir von einer Freude und Herzlichkeit in ihrem Umgang miteinander, die sie hatten. Sie haben anscheinend Mittel und Wege gefunden, um das trotzdem irgendwo familiär zu behalten. Aber wir lesen davon, dass sie so ein bisschen Wachstumsschmerzen hatten. Dass plötzlich die einen fast ein bisschen untergegangen sind und sie dann haben müssen Leute berufen in Aufgaben, um sich um andere zu kümmern. Und ich habe mich dann gefragt, ja, vielleicht ist auch der Anspruch, dass wir alle Leute kennen in einer Kirche, gar nicht unbedingt der richtige Anspruch. Vielleicht ist das gar nicht ein Kennzeichen von einer familiären Kirche, sondern einfach mehr von einer kleinen Kirche. Und ich bin überzeugt, dass wir auch als grössere Kirche einen familiären Rahmen schaffen können oder familiärere Rahmen schaffen können. Vielleicht ist der dann nicht der Sonntagmorgen, aber wir haben Small Groups, die einen familiären Rahmen bieten. Wir haben Shine Connect, wir haben ein Männerfrühgebet, wir haben Männeranlässe, wir haben verschiedenste Arten von anderen Gefäßen, die kleiner sind, die familiärer sind.
Und ich glaube, wir sind aber auch aufgerufen, uns immer wieder zu überlegen, wie können wir trotz all dem fördern, dass die Kirche familiär bleibt. Aber ich bin überzeugt, dass es gelingt und dass es machbar ist. Und mich hat es begeistert, das von unserer Small Group zu hören, wo wir gesagt hat, hey, das ist etwas, was sie schätzen an unserer Kirche, dass sie am Sonntagmorgen einfach kommen können und sich nicht Gedanken machen müssen, hat es da Leute, die ich kenne oder nicht, weil sie wissen, hey, ich kann sowieso auf jemanden zugehen. Und dann lerne ich halt jemand Neues kennen. Und auch das ist cool. Und ich möchte es wie auch noch umgekehrt denken. Nicht vom Negativen oder von der Angst aus, sondern hey, ist es nicht ein grossartiges Zeichen, wenn Willkommenskultur bei uns so ein Parfüm ist, wo so gelebt wird, dass andere Menschen gerne dazu stoßen. Und ich glaube, wir müssten uns viel mehr Sorgen machen, wenn es nicht so wäre. Wenn plötzlich niemand mehr möchte ein Teil davon sein. Aber es ist auch eine Herausforderung, oder? Wir sind herausgefordert, Kirche zu leben. Und vielleicht zum Schluss noch so 2, 3 auch mehr praktische Gedanken. Was es denn dazu braucht, dass bei uns die Gastfreundschaft wirklich so eine Kultur ist, wo ein feines Parfüm ist, wo ein guter Geruch ist. Und ich komme nochmal schnell ganz zurück auf die Ferien in Israel. Und wir sind dort in einem kleinen Dörfchen, das war so ein bisschen auf einem Hügel. Und dann so am Abend haben wir gefunden, jetzt müssen wir noch 2, 3 schöne Fotos machen, wo man die Aussicht ein bisschen sieht, die wir haben. Und sind da am Fotos gewesen. Und dann sind Locals vorbeigelaufen, also Leute, die dort wohnen. Und die sind auf uns zugekommen und haben gesagt, hey, mega cool, aber wisst ihr was, es gibt im Fall noch einen besseren Ort, wo man Fotos machen kann, und haben uns angefangen, den zu beschreiben. Das ist irgendwie, hast du durch Felder und Wiesen. Und sie haben gefunden, hey, komm, ich glaube, es ist fast einfacher, wenn ich mitkomme, um euch das zu zeigen. Er hat sogar mitkommen, uns das zeigen, und hat gesagt, hey, sind ihr morgen noch da? Dann mache ich euch noch eine Dorfführung, dann zeige ich euch, was es da alles zu sehen gibt und wo was ist. Und ich dachte so, wow, das ist Gastfreundschaft. Die nimmt das ernst und die interessiert sich für uns, möchte uns zeigen, was es da gibt, was es zu sehen gibt in dem kleinen Käffli, wo wir sind. Und ich denke, so ein Gegensatz, manchmal zu anderen Orten, wo sich die Einheimischen eigentlich lieber fernhalten von den Gästen, wo sich möglichst nichts mit den Touristen zu tun haben, wo vielleicht sogar noch eher darüber schimpfen oder so, irgendwie der Stammbeiz am Stammtisch mit den Kollegen, und wo die Gäste und die Touristen durch ein paar Angestellte betreut werden, die dann das als ihren Job machen, damit die Locals unter sich bleiben können. Und so ein bisschen die Lehre, die ich daraus für mich genommen habe, ist wie, Gastfreundschaft ist etwas, das kannst du nicht delegieren. Auch unsere Kirche nicht. Wir können die Gastfreundschaft nicht abdelegieren, auch nicht an unser Welcome-Team. Wir haben ein Welcome-Team und die machen einen sensationellen Job. Die begrüßen die Leute auf dem Parkplatz schon freundlich, beim Eingang ganz freundlich. Sie zeigen den Leuten den Weg, sie gehen auf Gäste zu, sie laden sie ein auf einen Kaffee, sie zeigen, wo Kids- und Teens-Räume und das Programm sind und sind just hilfsbereit und da. Wir haben ein mega cooles Welcome-Team, die machen einen sensationellen Job, für die könnte man eigentlich mal klatschen. Aber unser Welcome-Team ist nicht dafür verantwortlich, ob wir bei uns in der Kirche eine Willkommenskultur haben oder nicht. Weil wenn du beim 2. und 3. Mal, wo du hierher kommst, immer noch nur die Leute aus dem Welcome-Team kennst und sonst niemand kennst und sich sonst niemand für dich interessiert, dann haben wir vielleicht einen super Service, aber dann ist das keine Willkommenskultur. Dann ist das nicht gelebte Gastfreundschaft. Willkommenskultur ist etwas, das von der ganzen Kirche muss gelebt werden. Von jedem Einzelnen, der ein Teil davon ist. Und das ist vielleicht so ein von diesen Gedankenanstößen, jetzt auch gerade an Leute, die schon lange ein Teil sind von unserer Kirche. Bist du dir bewusst, dass du die Willkommenskultur mitprägst? Und zwar, ehrlich gesagt, auch egal, ob du schon lange jetzt da bist oder ob du erst relativ neu dazu gestoßen bist. Auch wenn du neu dazu gestoßen bist, du prägst die Kultur mit. Und das kann vielleicht auch jetzt Unterschiedliches für dich bedeuten. Das kann heißen, dass wenn du schon lange da bist, dass du dir überlegst, wie kann ich Platz schaffen für Begegnungen mit Leuten, die noch nicht so lange da sind, die ich noch nicht so gut kenne. Und wenn du vielleicht neuer bist und die Gastfreundschaft genossen hast und gefunden hast, hey, das ist so cool, das hat mir so gut getan, dann ist vielleicht jetzt auch der Zeitpunkt, um für dich zu sagen, hey, stimmt, bis jetzt bin ich vielleicht mehr Gast gewesen und ich möchte aber mehr Gastgeber werden. Und vielleicht auch irgendwo mithelfen, damit andere die Gastfreundschaft so auch erleben können. Ein weiterer Punkt ist, dass
Gastfreundschaft ein Stück weit das im Preis hat. Ich weiß nicht, wie es bei dir daheim aussieht, wenn ihr Gäste erwartet. So die letzte halbe Stunde, bevor die Gäste aufkreuzen. Also bei uns ist es meistens nicht so, dass wir relaxed auf dem Sofa hocken und auf die Uhr schauen, bis sie endlich kommen. Und manchmal sind wir sogar froh, wenn es 5 Minuten zu spät kommen, weil wir noch am Umsteiben sind und das WC putzen und alles schön irgendwo andrapieren und schauen, dass ja gut aufgeräumt ist. Wahrscheinlich sind wir die Einzigen, oder? Ich glaube nicht. Und ja, Gastfreundschaft hat manchmal auch ein bisschen einen Preis. Es ist ein Aufwand, oder? Man muss sich manchmal auch ein bisschen aufmachen. Natürlich kann man auch sagen, ist mir egal und wir machen nichts, aber dann leidet die Gastfreundschaft am Schluss. Aber es muss ja auch nicht immer picobello blank sein, da kann man auch ein gutes Mittelmaß finden. Aber wir lesen auch in der Bibel, wie der Petrus die Gemeinden ermutigt hat, gastfreundlich sein und sich nicht abhalten lassen davon. Er sagt dort, nehmt einander gastfreundlich auf und klagt nicht über die vermehrte Arbeit. Also er ist sich schon bewusst gewesen, dass es vielleicht auch ein bisschen Aufwand macht, Gäste zu beherbergen und gastfreundlich zu sein. Und vielleicht das ein weiterer Anstoß. Darf dich Gastfreundschaft, die Willkommenskultur bei uns auch etwas kosten? Zum Beispiel vielleicht auch sogar im familiäreren Rahmen, in deiner Small Group. Dürfen da neue Leute dazukommen? Oder sind wir auch offen für Menschen, die vielleicht Sachen nicht gleich sind wie du? Weil dann wird es richtig spannend, aber vielleicht auch herausfordernd. Am Schluss zeigt sich Gastfreundschaft daran, dass Menschen möchten eigentlich andere Menschen kennenlernen. Und sie wollen nicht von Offiziellen betreut werden. Und Menschen müssen gesehen und gewertschätzt werden, damit sie sich willkommen fühlen. Und Gastfreundschaft ist es erst dann, wenn sie irgendwo authentisch und ehrlich ist. Wenn der Gast eben wirklich willkommen ist, wenn man sich über ihn freut, wenn man sich für ihn interessiert. Und das Schlimmste, was in einem Restaurant ist, wenn du noch auf dich aufmerksam machen musst, dass du im Fall jetzt da bist und mal endlich gerne würdest bestellen. Dann, oder? Das ist so der, wo du dann einen 3-Sterne-Review hinterlässt auf Google. Und es gibt so ein paar ganz einfache Sachen, die du machen kannst, vielleicht für dich, wie du anderen kannst helfen, dass sie sich wertschätzt und gesehen fühlen. Das eine ist ganz einfach, gang auf Menschen zu, die du nicht kennst. Und du musst ja nicht vielleicht gerade sagen, hey, bist du neu? Sondern man kann vielleicht auch sagen, hey, ich glaube, mit dir habe ich noch nie geredet. Und wenn dann die Person neu ist, sagt sie, ja, kein Wunder, ich bin das erste Mal da. Oder du kannst dich ganz einfach anderen vorstellen, die noch nie ein Wort mit dir geredet haben und sagen, hey, ich bin der und der, wer bist du? Oder Leute, die du so begegnest, einfach einladen und sagen, hey, bleib doch auch noch da, hock doch zu uns an, wenn wir nachher noch zu Mittag essen da. Und vielleicht kann es für dich auch heissen, wenn du das noch nicht regelmäßig machst, dass du auch einfach entscheidest und sagst, hey, und ab jetzt tun wir regelmäßig auch da essen. Das muss ja nicht jedes Mal sein, aber dass man sagt, hey, dass du sagst, hey, ja, ich bleibe, ich bin verfügbar, um mit Leuten auch reden, die ich vielleicht noch nicht kenne. Und andererseits, wenn du vielleicht auch Gast bist, möchte ich dir gleichzeitig aber auch Mut machen, um nicht einfach warten, bis jemand auf dich zukommt, sondern du darfst auch ganz einfach neu mit anhocken zu jemandem und sagen, hey, darf ich mit euch zum Mittag essen? Oder wer bist du? Ich kenne dich, ich kenne da noch niemanden. Kannst du mir ein paar Leute vorstellen? Auch das. Und ich glaube, das passiert auch immer wieder. Es ist nicht ein Appell, aber es ist vielleicht auch eine Erinnerung. Und ich finde, ich habe das so geschätzt, ich glaube in unserer Small Group, ich bin im Bibelintensiv, Steffi hat es mir erzählt, aber es ist genau das Feedback gekommen, dass sie das so erleben, dass es bei uns kein Klicken-Denken gibt. Dass du überall dazu hocken und eine Offenheit besteht, um andere kennenzulernen. Und eben, dass man auch kommen kann, ohne dass man Angst haben muss, man müsste allein bleiben, dass du immer irgendjemanden findest, wo du hin kannst. Und genau das wäre das, was wir uns wünschen. Und im Hebräer hat es einen Vers, was heißt: Vergesst nicht, Gastfreundschaft zu üben. Denn ohne es zu wissen, haben manche auf diese Weise Engel bei sich aufgenommen. Ich weiß nicht, ob wir jetzt gerade jedes Mal damit rechnen, dass jemand ein Engel ist. Aber ich glaube, was der Vers uns auch möchte, daran erinnern ist, dass, wenn wir offen sind für neue Leute, dass Begegnungen stattfinden können und dass die Begegnungen, du weißt nie, ob die Begegnung nicht ein Riesensegen für dich kann sein. Oder umgekehrt, du vielleicht für diese Person zu einem Riesensegen kannst werden.
Da ist so viel Potenzial in dem drin. Und ich wünsche mir, dass wir weiterhin so für das bekannt sein dürfen. Vielleicht können wir uns sogar noch ein bisschen steigern drin, dass am Schluss niemand das nicht erlebt. Aber wie cool, wenn Menschen hier hinkommen, das erste Mal, vielleicht allein. Und übrigens eine der meisten Ängste, wenn jemand allein hier hinkommt, ist, interessiert sich jemand für mich? Sieht mich jemand? Oder will ich ganz allein sein? Wenn diese Sachen, diese Ängste unbegründet sind und Menschen können heimgehen und sagen, hey, da war es mega cool gewesen. Da habe ich ein Stück weit Himmel auf Erde erlebt. Das ist so ein Wohlgeruch. Sorry für die es jetzt hier abbekommen. Kommen wir stehen auf zum Gebet. Ich möchte noch beten zum Abschluss. Ja, Jesus, so gelebte Gastfreundschaft ist wirklich manchmal etwas Göttliches. Und es können Begegnungen stattfinden, die ein Riesensegen sein dürfen. Jesus, ich wünsche mir, dass wir zum einen für Menschen einfach ein Segen sein, wenn sie uns begegnen. Indem wir einen Schritt auf sie zumachen, indem wir sie sehen, indem wir sie wahrnehmen, indem wir sie wertschätzen. Und gleichzeitig dürfen selber erleben, was es für ein Segen für uns kann sein. Und ja, in der heutigen Zeit sind wir manchmal so ausgebucht und voll, dass es manchmal etwas kostet, um den Raum zu schaffen. Und ich bitte dich, dass wir uns da auch gut selber führen können und dürfen Platz schaffen, um auf andere Menschen zuzugehen, die wir vielleicht noch nicht kennen. Die Gastfreundschaft, die wir selber erlebt haben, können weiterzugeben und zu leben. Und ich bitte für all die das aus ich weiss nicht welchen Gründen vielleicht nicht erlebt haben. Oder die sich vielleicht auch schwer tun, damit sich als ein Teil dieser Familie zu sehen, die sich nicht willkommen fühlen. Und ich bitte Jesus, dass sich das ändern mag. Dass wir, ja, dort zum einen, dass wir dürfen offen und ehrlich auch über das reden. Und dass dort, wo wir vielleicht auch etwas ändern müssen, dass wir das ändern können und können angehen. Amen. Wir gehen jetzt nochmal in Worship rein.